ein bisschen langweiler gab es auch mal wieder nicht da nicht so in irgendwo im süden unterwegs scheiß sonne scheint perfektes wetter und ein des sidneys lieblingsautos durch die gegend zu fahren bisschen auspuff gemacht jetzt einfach nur an ich bin zwar nicht der sidney aber in borsche habe ich auch so man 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 Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.